Semyon Alexejewitsch, Sie scheinen ja eine ganze Menge zu wissen. Sind Sie sicher, dass Wallenberg ein Verräter war und Abakumows Exekutionsbefehl die einzige Lösung darstellte? Ich sollte nur den Informanten befreien, sonst gar nichts. Ich hatte mit der Beseitigung Wallenbergs nichts zu tun und ich kenne auch keine Details zu diesem Fall. Außerdem weiß ich auch nicht, wer den Tötungsbefehl gegeben hat. Also gut. Erinnern Sie sich an Volkov? Er wollte zu den Briten überlaufen und ihnen dafür die Cambridge 5 übergeben. Sie haben ihn beseitigt, richtig? Guten Abend. Guten Abend. Können Sie mich nach Kutukowski bringen? Nein, tut mir leid, aber ich kann Sie in die Sadowaja-Straße fahren. Perfekt, aber bitte so schnell es geht. Wir haben Probleme mit einem unserer Leute. Er will zu den Briten überlaufen und ihnen dafür Philby und Co. ausliefern. Wir müssen ihn schleunigst loswerden, bevor es zu spät ist. Hier sind alle Informationen, die Sie brauchen. Okay, Leit, letzte Mission. Und jetzt muss ich den Verräter töten. Und das in der britischen Botschaft. Natürlich lautlos. Grad das Problem is, lautlos sin mer net immer. Hey, do schun, fein gekleidet. Pass auf, Mann. Do is ordentlich Verkehr, gell? Die Damen wackeln mit dem Arsch rum. Do hammer ein Scheißhaus. Do blinkt was. Wie schaut do aus? Mein Dietrich, Chloroform und etwas Gift. Die Waffe beschaffen. Do vorn gleich. Und natürlich Volkov töten. Und der befindet sich auf der zweiten Etage. Dieser Sack. Aha. Ich dät mal sagen, Männerklo. Dann hammer do Damenklo. Do halt mal schön rein. Ein Schaltel. Wie schaut do drum aus? Oh. Panik. Nur für Wachen. Grundgütiger. Babe, ich geh mit dir mit. Wo geht denn du hin? Ins Eck? Ich dät mal sagen, do hausen die Diplomaten. An jeder Ecken. Zu meiner Linken der Dining Room. Den Kyoto Archivleiter. Toll. Babe, geh weg do. Du dumme Kuh. Pass auf, was hammer do für Besenkammer? Oh Gott. Net der Dining Room? Net das Buffet oder wie? Mehr net, oder was? Koch, möcht mich beschweren. Dein Angebot lässt zu wünschen übrig. Aber interessiert ihn gar net. Und do ein Kampfmesser in der Küch. Ein komischer Koch. Sie sitzt auf em Tisch rum schee, die bleede Kuh. Die möcht Eindruck schinden, mol wetten. Er bewacht was. Aha. Schaut da unten. Archiv. Und do derf ich selbstverständlich aa net rein. Weil er durchdreht. Wie schaut do aus? Oh Gott, des is eine abgerandte Küch. Schau dir mal die Depot. Messerlein. Sag mal, Meister. Kriegst du des mit? Net, gell? Weil ich schneller bin. Also, ein Messer hab ich schon mal. Aber wie in den meisten Fällen brauch ich eine Uniform, damit ich weiterkomm. Ja, ich sag mal, die Herrschaften in Schwarz, mit dem Personal. Des Chloroform hab ich auf der 2. Was is da? Des is aufgefallen? Toll. Welcher Depp hat des gesehen? Von da drüben, praktisch. Warte, gerne do. Nein, do is er do. Betäuben, haben wir gesagt. Aber hurtig. Im Moment kommt noch einer. Chefin, du hast nix gesehen. Mein Flascherl aa net. Du, sag mal, du hast dich do erinnert. Damenglas, weil ich nebenan geh. Vielleicht is er net dran, kann aa sein. Du, gell? Und die Tür macht er net zu. Interessiert ihn gar net. Der lässt sich gern zuschauen. Und seine Finger wascht er sich aa net, schee, dieses Ferkel. Briten halt. Ja, pass auf, der gute Mann liegt da drin, gell? Man müsst grad runnerkommen. Wenn die Deppen mal weg sind. Der wascht sich aa keine Finger, schee. Alles sauber. Mutter, möchtest du was? Hört der des, wenn ich mich umziehe, oder wie? Ja, gut. Da jemand draußen? Da eine brunzt, die anner wascht sich. Da kommt der Nächste, der her. Eine Katastrophe auf dem Klo. Kumpel, brunz weiter. Dort unten schauen die Füße rum. Na gut. Werd schon herfallen. Jetzt ist die Frage. Mit der Uniform derf ich do uafi? Hat doch geheißen, grad für Wachen. Ja gut. Als Wache geh ich noch net durch. Die Damen, wo gibt da zu lachen? Oder speibt des? Wie schaut do aus? Des gestattet? Schaut mal so aus. Haha. Ich dät mal sagen, der Archivleiter. Und der hat den Key. Den hätt ich ganz gern. Und rechts hinten blinkt was. Des heißt, da muss ich hinten. Wenn er mal zugeht. Was is des, ein Archiv? Hätt ich eher für en Knast gehalten. Was fallt denn auf? So, er steht da rum. Ich spazier da rein. Schön gemütlich. Freund der Nacht, werd mich fällig. Aber ich vermut mal, da kann der Archivleiter aa marschieren. Mein Dui. Bumm, ich glaub, der kommt gleich. Liegt der da gut? Hätt ich gleich ausstehen. Mit dem Messer oder Chloroform? Was is da lieber? Scheiße. Hey, da, mir sagen, da war mer zu langsam. Des schon funktionieren. Mit dem Chloroform. Da erwisch ich ihn. Wirst sehen. Er dreht sich grad relativ schnell um. Bumm, ich hab ihn. Pass auf, seine Kleidung krieg ich aa dafür. Nimm mit. Er braucht's ja nimmer. Er pennt ja. Und dann hat er für mich einen Key, jawohl. Und im Moment hab ich noch keinen Umbruch, gell? Muss ich dazu sagen. Geht da hinten noch rein? Nicht, oder? Die Wachposten marschieren grad vorbei. Also bis daher läuft die ganze Sache reibungslos. Wird sich aber noch ändern. So, meine Leute, geht es wieder, oder wie? Ja, die Bumskammer. Alter, da in der Abstellkammer. Das ist gemütlich. Hey, da gibt's sogar ein Bett. Ladies, einer da. Revolver und meine Schlinge, jawohl. Freunde, bin im Geschäft. Und jetzt ist er fällig. Aber darf ich denn in den Aufzug? Warum? Weil es hat ja geheißen, grad als Wache.